Herzlich willkommen bei der Weblösung von mir für euch, meine Damen und Herren. Ich darf dieses Video zum zweiten Mal aufnehmen, weil ich einfach nur komplett behindert bin und die Tonspur gelöscht habe, bevor sie exportieren. Danke, Merkel. Nee, ich danke mir selber, dass ich so einfach ein kurzes Stück Stück Scheiße bin. Okay, King Orgasmus One, Schlagstock, Sound. Ich habe das Ding schon Like gegeben. Alles klar, Digga. Guter alter Orgi-Manier halt. Der Beat ist. Ich sag mal so, der Track hätte ruhig ein bisschen aggressiver rübergebracht werden können wie Amok Lauf. Glaube ich, ist der Track. Oder nur Amok. Und natürlich Krieg. Aber okay. Lassen wir die Spiele beginnen. Ja, Achso, King Orgasmus One bringt am September, welchen Tag weiß ich jetzt spontan nicht, ein Album raus, Welcome to the Hood. Es wird eine Box dazu geben, die erste Box überhaupt von King Orgasmus One. Ich habe sie natürlich schon vorbestellt. Jeder lästert wie eine Frau und macht einen auf Gangster. Heutzutage sehen Rapper aus wie Hipster. Ich seh klar, warum machst du einen auf Potter? Freunde gehen, Freunde kommen, alles nur noch Opfer. Ich mach Rap für die Jungs, die noch hustlen und ficke deine Mutter in rosaroten Strapsen. Jeder zeigt sein Money wie ne Nutter aus dem Puffer. Aber real Motherfucker undercover in the hood. Scheiß mal auf Feature, ich renn niemand hinterher. Damals gute Kumpels und jetzt kennt man sich nicht mehr. Yeah. Aber welchen könnt ihr da ansprechen? Mit der Zeile. Früher gute Freunde, heute kennt man sich nicht mehr. Der war auf dem B-Tight-Dings, bei den Bushido war der. Mit Basto Dings hat er ein Feature gemacht. Mit Frauenarzt hat er ein Feature gemacht. Von der ganzen Bassbox-Klicker. Komisch. Yeah, Respekt ein 187. Die Jungs sind stabil, ich sehe gutes Kokain. Aber alle anderen Rapper nur noch Opfer und Fake. Jeder macht auf G und sieht aus wie ein Drake. Nase broke von mein Dope, yeah, ich hab das Beste. King Orgasmus Untergrund, ich hab ne weiße Weste. Wenn der Beat nicht... 187 auf das Kokain zu beschränken, finde ich auch relativ lustig. Aber okay. Wenn der Beat nicht mehr läuft, dann Schlagstock-Sound. Das ist 90er-Rap aus Berlin, Nutte Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Wenn der Beat nicht mehr läuft, dann Schlagstock-Sound. Das ist 90er-Rap aus Berlin, Nutte Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Tempel... Vielleicht aggressiver. Schade. Aber sonst? Orgi halt. Alt gewohnt, hart, stumpf, simpel. Kann man nicht meckern. Auf die Hund auf den Straßen von Berlin. Undercover Gangster in den Socken Kokain. 69 Gang-Member, jeder ist ein Freak. Aus dem Knast pumpt der Beat, das ist Schlagstockmusik. Yeah, fick dein Rap, du bist fake. Jeder macht auf G, aber keiner hat hier Geld. Er hat recht, Rapper sind meist wie Freier. Arschkriecher-Style, denn sie lutschen alle Eier. Hantelbank, Schönheitswahn, alle stehen vorm Spiegel. Denn Deutschrap wird schwul und hockt bei der Fußpflege. Niedlich, dass er das Zitat reinbaut. In dem Fall war es Schwester ever. Aber halt... schon wieder eine halbe Line, quasi den Sinn einer Line wieder recycelt. Dass wir alle machen auf G, aber haben kein Geld. Quatsch nicht so viel, frag die Hood, wer ist real? Und ich ficke deine Mutter mit ganz großem Stil. Bitches sind labil und fragen, warum nicht mit Liebe? Ich leg dich flach, auch ohne Vaseline. Mach mal diese oder jene, halt die Schnauze. Der King ist zurück und die Homos haben jetzt Pause. Wenn der Beat nicht mehr läuft... Ich bin mal gespannt. Ich bin mal echt gespannt, wie das ist ja noch ein Monat hin, bis das Album rauskommt, 27.09. glaube ich, wenn ich das jetzt richtig in Erinnerung habe. Vielleicht kommt eine Videoauskopplung noch.
Würde mich natürlich sehr freuen. Das Ding wird eher auf Lunge gepumpt. Ich bin mal gespannt. Bis jetzt klingt es so, als wäre es wieder der alte Rogi. Dann Schlagstock-Sound, das ist 90er-Rap aus Berlin und The Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Wenn der Beat nicht mehr läuft, dann Schlagstock-Sound, das ist 90er-Rap aus Berlin und The Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Es ist Rumble in the Rumble in the Jungle. Alles klar, Digga. Rumble in the Jungle, leg das Mic weg, du Keck. West-Berlin ist back hier, Bullet in the Head. Und ich ficke deine Mutter wie ein Pornstar-Profi. Du machst auf Body, aber Arme wie Goofy. Sag, wer ist Fuß? Meine Fans klauen die Juice. Respekt geht am Boogie, er macht gute Interviews. Du machst einen auf Boss, früher wurdest du verhauen. Scheiß mal auf dein Homo-Style, Gucci ist für Frauen. Wenn der Beat... Ich glaube, ich habe Ogi auch noch nie so in Gucci-Klamotten gesehen. Ich glaube, ne? Die ganze Zeit nur so Joker, eigenen Merch. Selbst Gucci glaube ich nicht. Oder wie die andere Scheiße hieß. Ich glaube, ein Polohemd hat er mal angehabt. Aber sonst? Oder Lacoste? Ich weiß es, ne? Aber sonst? Was ist... Der Typ ist einfach... Du kannst einfach gegen King Orgasmus einfach nichts Negatives sagen. Nicht mal die Kollegen von damals, mit denen er gearbeitet hat, beziehungsweise unterwegs war, können Negatives zu ihm sagen. Und das zur Referenz mit den MC Boogie hat bei TV Straßensound, ich glaube, vor längerem wieder mal ein Interview gegeben, das war mit MC Boogie, wo er halt über die alten Zeiten geredet haben. War sehr interessant. Für mich zumindest. Beat nicht mehr läuft, dann Schlagstock-Sound, das ist 90er-Rap aus Berlin und The Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Wenn der Beat nicht mehr läuft, dann Schlagstock-Sound, das ist 90er-Rap aus Berlin und The Bounce. Mach mal lieber wieder Sound wie von Tupac. Fick deine Mutter, ich bin Jabba the Hutt. Schlagstockmusik auf den Straßen von Berlin. Der 21.9. Ich habe am 27. Scheiß drauf. Am 21.9. ist es soweit. Welcome to the Hood. King Orgasmus war die erste Box, wie gesagt, die er rausgebracht hat. Falls ihr die Musik feiert, so wie ich, der seit er, ich glaube, 13, 14 ist, diese Musik sich tagtäglich in die Ohren rein penetriert. Ich kann das gerne bestellen. Ich werde einen Ref-Link unten rein hämmern. Falls ihr darüber bestellen wollt, könnt ihr mich damit gerne unterstützen. Falls nicht, dann geht einfach den Link oben in der Beschreibung. Habt wahrscheinlich einen Amazon-Link mit reingehauen in der Beschreibung. Yep. Hier ist unter dem Video suchen Amazon Ref-Link. Falls ihr King Orgasmus unterstützen wollt, anstatt mich unterstützen, könnt ihr das gerne tun. Einfach auf den Link von dem Lied klicken. Dann unten in die Infobox. Das ist relativ gleich der dritte, also der hier. Ich mach's mal ein Stück größer. Der hier. Bestellt darüber eure CD bzw. Box. Könnt ihr auch gerne machen, habe ich nichts dagegen. Solange es den Künstler zugutekommt, könnt ihr das gerne tun. Mich freut sowas natürlich immer sehr gerne. Ist das Scheiße gebaut? Nee, doch nicht. Okay. So, es geht weiter. Ich kann leider nicht dabei sein. Oh, ist das ärgerlich. Wie ich arbeiten muss. Gastronomie ist halt nicht so Arbeitszeit, echt nicht so geil, aber okay. Aber egal. Er hat ja vorher schon einen Song rausgehauen, zu dem ist ja die zweite Single-Auskopplung. Die erste habe ich jetzt nicht mal so explizit im Kopf.
Die werde ich mir danach jetzt auch nochmal geben. Meinung, Kritik, Vorschläge könnt ihr gerne mal in die Kommentare äußern. Wie gesagt, unten in der Infobox findet ihr den Link zu dem Kanal plus dem Video. Unten ist noch der Amazon Ref Link, falls ihr mich unterstützen wollt, gut darüber die Box bestellen, beziehungsweise die CD oder halt irgendwas anderes. Falls ihr Kinogasmus One unterstützen wollt, geht einfach auf den Link zu dem Musikvideo, dann runter scrollen in die Infobox und bestellt darüber bei seinem Amazon Ref Link die Box, falls ihr ihn unterstützen wollt. In dem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Tag, haut rein Leute, macht irgendwas Sinnvolles und bis zum nächsten Video.